gab es eine Zeit, in der München mehr leuchtete als in diesen paar Tagen im Sommer 72. Als man plötzlich Weltstadt mit Herz sein und allen zeigen durfte, dass die Münchner, die Bayern, die Deutschen so ganz anders sein können. Für ein paar Tage schien der Sport wirklich eine völkerverbindende Kraft zu sein. Eine Illusion. Der bunte September wurde schwarz. 11 israelische Opfer, ein deutscher Polizist, 5 tote Attentäter. Die Spiele gingen weiter. In der aktuellen Olympiabewerbung für die Jahre 2036, 40 oder 44 schwingt das alles mit. Die Stadt möchte der Welt noch einmal zeigen, dass Olympische Spiele in menschlichen Dimensionen möglich sind und dass man mit diesem Sportevent Zeichen für die Demokratie setzen kann. Laut Umfrage sind 2/3 der Münchner Bevölkerung dafür. Aber natürlich herrscht auch Skepsis, ob man sich für so hehre Ziele mit einem so fragwürdigen Partner wie dem IOC zusammentun sollte und ob die Stadt von den Spielen profitieren würde. Ich zweifle nicht daran, dass wir in München 14 Tage lang eine schöne Stimmung hätten, während der Paralympischen Spiele dann vielleicht auch. Aber wir haben nachher die Probleme mit wahnsinnig steigenden Mieten. Das kennen wir aus Barcelona, das kennen wir aus Paris. Und wir haben vorher jahrzehntelange Baustelle und wir haben einen Schuldenberg. Und das gegeneinander aufzuwiegen, fällt mir leicht. Ist diese Stadt, deren Verschuldung in den nächsten 3 Jahren auf 11 Milliarden Euro anwachsen soll, olympiatauglich? Allein die Bewerbung und der dazu stattfindende Bürgerentscheid kosten 6,5 Millionen. Fast so viel wurde im aktuellen Haushalt an Kulturförderung gestrichen. Und die Finanzlücken klaffen überall. Wir sind in einer Haushaltssituation, die hoch prekär ist. Allein im sozialen Bereich wurde in 24 und 25 über 60 Millionen gestrichen bei den sozialen Trägern. Und deswegen halten wir diese Prioritätensetzung für falsch. Von fehlendem Wohnraum bis zum maroden Verkehrswesen. Die Stadt hat riesige Herausforderungen zu lösen. Und dann noch Olympia? Gerade deswegen, sagen die Befürworter. Wir wissen aus der Vergangenheit, dass Olympia da zum einen eine Beschleunigung, also einen Booster bringen kann und zum Zweiten aber auch, das kann man, finde ich, schon auch offen sagen, eine finanzielle Unterstützung von Bund und Land auch mit reinbringt. Und die Kassen von eigentlich allen Kommunen sind gerade nicht so prall gefühlt. Und das heißt, wenn wir wollen, dass die Stadt sich weiterentwickelt, und damit auch gewappnet ist für die Herausforderungen, die wir gerade vor uns haben, dann ist es eine große Möglichkeit für uns, diese Themen gut anzutreiben. Hat 72 auch geklappt, so die Argumentation. Und das Beste, wir müssen diesmal viel weniger in die Sportstätten investieren. Steht ja noch alles da vom letzten Mal. Was fehlt, wird temporär gebaut. So wie zuletzt in Paris sollen die Spiele auch mitten in der City stattfinden. Bringt tolle Bilder und Tourismuswerbung. Auch wenn damit Sicherheitsmaßnahmen verbunden sind, die in Frankreich wegen der vielen Kontrollen und Zugangsbeschränkungen sowohl die erhofften Gäste als auch die Einheimischen zeitweilig vergraulten. Die Beachvolleyball-Wettkämpfe, die unterm Eiffelturm stattfanden, sind in München auf der Theresienwiese angedacht, mit Tribünen für 12.000 Menschen. Zusätzlich soll hier auch das Volunteer Center für 30.000 Helfer stehen. Dass diese Planung mit dem jährlichen Wiesenaufbau kollidiert, der von Anfang Juli bis zum Anstich dauert, ahnt man auch im Sportreferat und prognostiziert vorsorglich beachtliche Herausforderungen. In diese Kategorie fällt wohl auch die geplante Erweiterung des Olympiaparks nach Süden, die das Bewerbungskonzept ein besonders bedeutendes Vorhaben nennt. Also ich muss zugeben, in der genauen Ausgestaltung sozusagen sind mir die Pläne im Einzelnen jetzt so nicht bekannt. Aus meiner Sicht geht es eben vor allem um die Herrichtung von den Sportstätten und eine kleine Erweiterung, aber dass sie so ein großes Ausmaß hat, wie es jetzt bei Ihnen anklingt. Nun ja, irgendjemand hat da im Bewerbungskonzept recht flott diverse Wettkampfstätten eingezeichnet.
Zum Beispiel eine Basketballhalle für 8.000 bis 15.000 Besucher mitten in diesen bewaldeten Hügeln. Vielleicht ein kleiner topografischer Fauxpas. Nebenan sollen Wettkämpfe für BMX-Racing stattfinden, auf dem Gelände von Tollwood. Ein seit Jahrzehnten etabliertes Kulturfestival, das, im Gegensatz zu Olympia, der ganzen Bevölkerung offen steht, dank freiem Eintritt für 90% der Veranstaltungen. Wohin Tollwood umziehen müsste, verrät das Bewerbungskonzept nicht. Auf dem Areal des FC Teutonia sind hippe 3x3 Basketball-Wettkämpfe angedacht. Dem Verein wurde die mögliche Vertreibung per Mail mitgeteilt. Kein neuer Vorgang. Für die Winterspiele-Bewerbung 2018 wurden die Teutonen schon mal überplant. Das hat mich damals schon aufgeregt, ne? Dass keiner auf die Idee kommt von diesen Olympiaplanern, dass es hier einen Sportverein gibt mit vielen Kindern. Jetzt sind wir aktuell ja 500 Kinder und dann haben wir ja auch noch 150 Erwachsene, wo die einfach hin sollen. Das, bei den Winterspielen, das war hier irgendwie so eine Freizeitanlage, wo dann irgendwie so Relaxzonen entstehen sollten und irgendwelche Volleyballplätze oder so. Also total gaga. Also da spielt mir einfach der Kampf. Wenn ich ganz kurz dazwischen schalten kann, 1972 sind wir auch schon überplant worden, wenn man das Ganze mal so betrachten darf. Und zwar hat die Stadt München hier in diesem Bereich ein Bierzelt hingestellt, um die Touristen, die Zuschauer oder Ähnliche, die vorbeikommen, einfach einmal das Flair des Oktoberfestes zu gestalten. Dadurch hat der FC Teutonia seine Heimat verloren und war für 1,5 Jahre im Dante-Stadion ansässig. Dieses Bierzelt hat niemand jemals besucht, das stand leer. Für ein kommerzielles Mega-Event würde hier der Breitensport auf Monate lahmgelegt. Und wenn das alles nur eine temporäre Planung ist, wo soll dann der im Konzept beworbene neue Olympiapark entstehen, den die Bevölkerung auch nach den Spielen nutzen kann? Der Unterschied zwischen der Olympiabewerbung 72 und heute ist eben, damals gab es noch genug freie Flächen. Zum Beispiel für das Olympiadorf. Dessen Bau dürfte sich diesmal deutlich schwieriger gestalten. Die Neubauten für 19.000 Menschen sollen am Stadtrand bei Dagelfing entstehen, wo München noch so aussieht. Und wo die Bevölkerung seit 14 Jahren gegen eine städtebauliche Entwicklungsmaßnahme protestiert, bei der im Interesse der Allgemeinheit verkaufsunwillige Grundstückseigentümer enteignet werden könnten. Und jetzt soll das Olympische Dorf hin. Da stellt sich mir erstmal die Frage, darf man in Deutschland Menschen enteignen für Olympia? Ich dachte mal, das ist eher so, wenn ich in Peking Spiele mache. Auch Wohnungen kommen, keine einzige mehr. Denn die Flächen, die fürs Olympische Dorf vorgesehen sind, sind sowieso für Wohnungsbau vorgesehen. Also da ist kein Plus da. Im Gegenteil, diese Wohnungen werden dann verzögert. Die kommen dann 2040, 2044, je nachdem, auf welches Jahr man sich dann letztendlich bewerben wird. Anstatt hier Boden zu versiegeln, sollte man die Olympioniken doch besser auf den 2 Millionen Quadratmetern leerer Bürofläche in der Stadt unterbringen. So der nachhaltige Vorschlag von Vertretern des Bündnis Nordost. Ich glaube, wir müssten erstmal für die Leute, die hier bereits leben, die Infrastruktur, Schulen, ÖPNV etc., Kindergärten, ich sage jetzt mal, auf das bringen, was wir benötigen. Und dann kann man über eine Erweiterung nachdenken. Was die Stadt für Olympia auf alle Fälle benötigt: einen neuen Hauptbahnhof, eine zweite S-Bahn-Stammstrecke, einen 4-spurigen S-Bahn-Ausbau zum Olympischen Dorf, der nur in einer Tunnellösung nachhaltig wäre, eine Erweiterung des U-Bahn-Netzes. Realistisch betrachtet ist davon kaum etwas bis zum ersten Bewerbungstermin 2036 fertig. Selbst zu den Folgeterminen muss man sehr an den schon zitierten Booster glauben. Sollte sich im Nachgang dann herausstellen, okay, das schafft man einfach nicht, wird es sicherlich Alternativplanungen geben. Wenn der Bürgerentscheid durch ist, dann wird auch die Stadt in die Vollen gehen in Abstimmung mit dem Bund und dem Land, um genau diese Fragen dann zu beantworten. Unser Lieblingssatz im Bewerbungskonzept lautet: Olympische und Paralympische Spiele in München sollen sich richtig anfühlen. Nach der Lektüre müssen wir feststellen, nicht wirklich.